Die Great Plains. Endlose Weiten im Westen der USA. Eine Landschaft voller unendlicher Möglichkeiten. Eine knapp 2 Millionen Quadratkilometer große Ebene östlich der Rocky Mountains, den Rockies. Sie erstreckt sich auf 750 Kilometern in der Breite und einer Länge von fast 3000 Kilometern. Von Kanada bis hinunter nach Texas. Der Name Great Plains bedeutet große Ebenen. Und in der Tat bestehen die Plains eigentlich aus mehreren Plateaus. In der Nähe der Rockies sind sie noch über 1800 Meter hoch. Weiter im Osten fallen sie bis auf eine Höhe von 500 Metern über dem Meeresspiegel ab. Die Prärie der südlichen Great Plains ist eines der gewaltigsten Hochplateaus. Sie reicht von Kanada bis zum Rio Grande. Die Landschaft wirkt zwar friedvoll und einsam, doch sie ist voller Leben. Im Gras lauern Klapperschlangen und Peitschennattern. Kaninchenkäuze und Präriehunde bewachen ihre unterirdischen Bauten. Vereinzelt kreist ein Steinadler am Himmel. Das schrille Schreien der Raubvögel am Tag wechselt mit dem Heulen der Kojoten bei Nacht. Um die Mitte des 19. Jahrhunderts zogen weiße Siedler durch das Gebiet auf dem Weg nach Westen. Nicht mehr als eine Passage, da die Gegend damals eigentlich als unbewohnbar galt. Als Siedlungsgebiete im Westen langsam knapp wurden, besiedelten die Fremden die Plains schließlich doch, unter großen Anstrengungen. Aus Grassoden bauten sie ihre ersten einfachen Behausungen. Zu dieser Zeit lebten aber bereits indianische Stämme wie die Lakota und die Comanche dort. Sie lebten hauptsächlich von der Büffeljagd und lebten in Tipis, Zelten, die schnell auf- und abgebaut werden konnten, und zogen den Bisonherden hinterher. Es kam, wie es kommen musste.